Ihr habt uns die Frage gestellt, was tun, wenn meine Bremse quietscht? Und damit herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Ihr fragt, ZF antwortet. Mein Name ist Philipp und ich werde euch genau diese Frage jetzt beantworten. Und zwar zusammen mit Matthias. Herzlich willkommen. Servus Philipp. Hi. Und diesem Lancia Delta Integrale, denn wir sind hier in Moorenweis bei Auto Pimiskern, um uns dem Thema Bremse zu widmen, beziehungsweise Matthias würde ich sagen sogar dem Schritt davor. Also wie kann ich es vermeiden, dass meine Bremse überhaupt ins Quietschen kommt? Und wo fangen wir da am besten an? Ja, ganz vorne würde ich sagen, denn die Fragestelle ist tatsächlich so die richtige. Was vermeide ich, dass es gar nicht erst zum Quietschen kommt? Und da fangen wir wirklich ganz vorne an. Wir stellen uns vor, die Bremse ist runter, die Bremsscheibe ist nicht drauf und wir wollen das zusammenbauen. Und jetzt müssten wir einfach darauf achten und müssen darauf achten, ganz wichtig, zwischen der Narbe und der Bremsscheibe muss es A, sauber sein, richtig sauber, kein Rost, kein Dreck, gar nichts, und fett- und ölfrei sein. Die Bremse wird definitiv trocken zusammengebaut. Und das ist so der erste Schritt, die Bremsscheibe trocken auf die Narbe zu bauen. Das heißt das Thema Sauberkeit. Ja. Und im nächsten Schritt, wenn wir schon bei Sauberkeit sind, sieht man jetzt hier zum Beispiel den Rost auf der Scheibe. Wie verhält sich damit? Ja, das sieht man immer wieder mal, wenn ein Auto 2-3 Wochen draußen steht im Regen, ist die Scheibe ein bisschen angerostet. Und wenn man damit normal fährt auf der Straße, ganz normal bremst. Los und voll reinknallen. Genau das nicht, Okay. sondern normal bremsen, normal fahren und dann wird diese Rostschicht irgendwann abgeschliffen. Das ist am Anfang ein bisschen lauter, aber dann ist alles wieder gut. Mache ich das aber anders, so wie du eben gesagt hast, Gas geben und voll auf die Bremse, dann schaffe ich es, dass ich diesen Rost, der ja nur vergammeltes Eisen ist, wieder zu Eisen zusammen erhitze beim Bremsen. Dann entstehen kleine Klümpchen, die setzen sich zwischen der Bremsscheibe und dem Belag ab. Ich ziehe mir wieder Riefen rein in die Bremsscheibe und habe sofort wieder ein Geräusch. Es quietscht. Und das Geräusch entsteht ja im Endeffekt dann, wenn ich Vibrationen habe. Also es vibriert ja im Grunde genommen alles und durch diese Frequenzen, die ich dadurch laufe, gibt es eben Bereiche, die sind gut hörbar, als Quietschen hörbar und kommen eben aus so Themen wie zum Beispiel einer Riefe und werden übertragen über meinen Bremskolben. Denn da im Endeffekt ist ja auch das Thema Sauberkeit sehr, sehr wichtig. Ganz wichtig sogar. Also Geräusche, die wir hören, sind nichts anderes als Schwingungen in den einzelnen Teilen der Bremse. Und diese Schwingungen werden durch diesen hohlen Bremskolben in Töne verwandelt. Das ist wie ein Lautsprecher. Und das hören wir. Und deswegen, wie wir vorhin gesagt haben, müssen wir hier auf Sauberkeit achten. Auch auf der Anlagefläche der Bremskolben an den Belag, auf die Rückenplatte. Das muss sauber sein. Und je sauberer ich da arbeite, umso mehr vermeide ich Geräusche. Das heißt, das sind so die Punkte, was kann ich vermeiden, damit es zu Geräuschen kommt oder wie kann ich dem Fehler vorbeugen? Und jetzt, Matthias, bist du ja bei uns im technischen Außendienst. Und wenn du jetzt zu so einem Auto hinkommst, Reklamation ist, mein Fahrzeug quietscht. Was sind so die ersten 3 Punkte, die du dir anguckst? Ich gucke zuerst mal natürlich auf den Belag. Ist der verglast? Ist der heiß gebremst worden? Neigt er dann natürlich zu Geräuschen? Ich schaue mir die Scheibe an. Ist sie riefig? Wenn Riefen drin sind, werden wir Geräusche haben. Ich schaue mir aber auch das Umfeld dazu an. Das heißt, ich gucke, sind hinter den Rückenplatten des Belages auch die entsprechenden zusätzlichen Belagplatten verbaut, damit wir eben Vibrationen daraus kriegen. Das ist so mal das Erste, was ich mir angucke. Wir haben Bolzen in dem Bremssattel drin. Ist der sauber gemacht worden? Sind wir da noch Rückstände? Haben wir Rückstände drauf? Das sind so Dinge, die ich mir zuerst mal angucke. Das waren deine ersten 3,5 Punkte sozusagen, Genau. die du dir anguckst. Matthias, vielen, vielen Dank für deine Expertise. Das war wieder eine weitere Folge Ihr fragt, ZF antwortet. Wir freuen uns auf eure Fragen und die nächsten Videos.